die Wildnis. Guck mal, wie groß der Kran ist. Der Service-Truck bringt die gerade für den Autokran. Jetzt muss ich erstmal gucken. Mit der Kran kann ich schwere Steine aufladen. Ja. Der hier soll hier stehen. Weil der wird nur umgewählt. Der Omi macht große Servicebauteile ab. Wir brauchen noch ein Tieflager. Arbeiten 2 Radlager. Mit der gerade diesen Baum ausgegraben. Den habe ich selbst ausgegraben. Der Bauleiter kommt vorbei. So und so.
Räder stellt sich auf den hohen Berg, um alles zu überwachen, damit es kein Unfall gibt. Wird in die Mulde gekippt. Daher sagt man Muldenkipper. Oh oh, die Räder stehen hinten runter. Wir brauchen den Sand für den Straßenbau. Okay, wir können es öffnen. Alle Trucks kippen jetzt ab. Okay, mach
fertig.